Givesküle ist eine Universitäts- und Schulstadt und eine Gemeinde in Mittelfinnland. Mit 137.327 Einwohnern ist sie die siebtgrößte Stadt des Landes. Givesküle liegt rund 270 Kilometer nördlich von Helsinki am Nordhufer des Pejene Sees. Geschichte Givesküle wurde 1837 gegründet. Seit 1966 ist sie Universitätsstadt. Bis 1997 war Givesküle Hauptstadt der Provinz Mittelfinnland, die mit der Verwaltungsreform 1997 in der Provinz Westfinland aufging. Givesküle ist jedoch weiterhin Hauptstadt der nunmehrigen Landschaft Mittelfinnland. Zum Jahresbeginn 2009 vereinigte die Stadt Givesküle sich mit der Landgemeinde Givesküle, zugleich wurde die Gemeinde Korpiel-Ati eingemeindet. Bevölkerung Entwicklung der Einwohnerzahl 1987 bis 065 1990 bis 070 1997 bis 076 2000 bis 078 2002 bis 081 2003 bis 082 2004 bis 083 2007 bis 085 2005 2009 bis 128 2000 In Givesküle wohnten 2004-2048 Ausländer. Die Arbeitslosigkeit betrug im Jahr 2007 12,7 Prozent. Ungefähr ein Viertel der Einwohner sind Studenten. Seit 27. September 2004 ist Marku Andersson Bürgermeister der Stadt. Zum Jahresbeginn 2009 vereinigte die Stadt Givesküle sich mit der Landgemeinde Givesküle, zugleich wurde die Gemeinde Korpelati eingemeindet. Dadurch hat sich die Fläche Givesküles mehr als verzehnfacht, die Einwohnerzahl stieg auf rund 128.000 Sehenswürdigkeiten. Das Bild der Stadt wird durch die Bauten Alva-Altos geprägt, der UA, das Polizeipräsidium, die Universität und das Stadtmuseum entwarf. Seinem Schaffen ist das Alva-Altomuseum gewidmet. Weitere Sehenswürdigkeiten sind Stadtkirche mit Park, Hafen mit alten Dampfschiffen und Blick nach Matilenyemi und Kuokala. Hayu, ein bewaldeter Höhenzug im Stadtzentrum mit Aussichtsturm und Restaurant. La Yawuri, Wintersportzentrum, Vihelandia, Gartencenter. Etwas außerhalb liegt das Freilichtmuseum Savu Tuwanapaya. Auf den Kiesstraßen Rings und Givesküle findet jährlich die Nesta-Oil-Rallye-Findeln statt. Teilt der Rallye-Weltmeisterschaft und praktisch das Ereignis des Jahres. Das Luftfahrtmuseum von Mittelfienland befindet sich 18 Kilometer nördlich am Flughafen Givesküle im Ort Tikakoshi. Weitere Museen in Givesküle, Handelsmuseum, Kunstmuseum, Museum für Handwerk und Kunstgewerbe, Museum für Mittelfinnland, Naturmuseum im Alten Wasserturm auf dem Hayu, Alva-Altomuseum, Stadtgliederung. Das Zentrum von Givesküle befindet sich zwischen dem See Givesküle und dem Höhenzug Hayu und besteht aus meist Parallelen, zum Ufer hin recht steilen, rechtwinklig angeordneten Straßen mit mehrstöckigen Wohn- und Geschäftshäusern. Die ursprünglichen Holzhäuser wurden in der Regel seit den 1950er Jahren durch Beton- und Steingebäude ersetzt. Wichtige Stadtbezirke. Kuokala gegenüber dem Stadtzentrum am südlichen Ufer des Givesküle. In den 1990er Jahren begann die Erschließung des Gebietes als Wohngebiet mit mehrstöckigen modernen Häusern. Meki-Mati, größtenteils ein Familienhäusern geprägte Gebiet nördlich des Stadtzentrums und Hayu. Kortepoja, vornehmlich Studentensiedlung, nordwestlich ca. 2 km vom Zentrum. Küpare-Meki, hauptsächlich ein Familien- und kleine Reinhäuser, Westrand der Stadt. Turula, Wohnungen und Gewerbe im Osten der Stadt am Fluss Turuyoki. Lohikushi, hauptsächlich ein Familien- und kleine Reinhäuser, Halbinsel im Norden der Stadt. Neninyemi, Neubaugebiet, hauptsächlich ein Familien- und kleine Reinhäuser, Halbinsel im Süden der Stadt am See Päne. Kelten-Meki, Plattenbausiedlung am Stadtrand Südwesten. Mülli-Jewi, größtenteils ein Familienhäuser und Studentenwohnheime am Stadtrand Südwesten. Huter-Surg, Plattenbausiedlung am Stadtrand Osten. Kellion-Kangas, vor allem Gewerbegebiet im Südwesten. Seppeler, vor allem Gewerbegebiet im Osten. Seine Zalo, auf der gleichnamigen Insel im Pejene See gelegener Stadtteil. Wirtschaft. Die Stadt ist ein bedeutendes Industriezentrum. Sie ist Standort der Papier-, Holz- und Metallindustrie. Auch eine Fabrik der populären Süßigkeitenfirma Panda ist vor den Toren der Stadt angesiedelt. Die wichtigsten Arbeitgeber sind Stadt Givesküle 4788, Mittelfinnischer Krankenpflegekreis 2680, Universität Givesküle 2400, Mezzo OYJ Givesküle Units 2300, Keskima OSK 1050, Berufsfachschule Givesküle 750, Fachhochschule Givesküle 690, Verwaltung. Die stärkste politische Kraft in Givesküle sind die Sozialdemokraten, die 17 von 67 Abgeordneten im Stadtrat stellen. Gefolgt von den beiden anderen finnischen Volksparteien, der konservativ-liberalen Nationalen Sammlungspartei mit 13 und der Zentrumspartei mit 11 Sitzen. Weiterhin im Stadtrat vertreten sind die rechtspopulistischen Basisfinnen mit 8, der Grüne Bund mit 7, das Linksbündnis mit 6, die Christdemokraten mit 4 und schließlich auch die Kommunistische Partei Finnlands mit einem Mandat, Städte-Partnerschaften. Ungarn, Ungarn, der Britzen, Dänemark, Dänemark, Esbjerg, Schweden, Schweden, Eskilstuna, Island, Island, Fjalltebi, GGTH, Russland, Russland, Jaroslavil, China, Volksrepublik, China, Kunming, Japan, Japan, Nisa, Deutschland, Deutschland, Potsdam, Polen, Polen, Poznan, Estland, Estland, Tartu, Norwegen, Norwegen, Stafanger, Söhne und Töchter der Stadt, Ilmarie Hannikainen, Komponist, Onni Peltwon, sozialdemokratischer Politiker, geboren in der Landgemeinde Giversküle, gestorben in Giversküle, Onni Hiltunen, sozialdemokratischer Politiker, Fehnö Hannikainen, Komponist, Erkiratikainen, sozialdemokratischer Politiker, Aino Oxanen, Langstreckenläufer, Mati Vanhanen, Politiker und Ministerpräsident Finnlands, Henri Toivonen, Rallyefahrer, Martin Jukinen, Skispringer, Tommy Mekinen, vierfacher Rallyeweltmeister, geboren in der Landgemeinde Giversküle, Juka Hiltunen, Schauspieler, Harry Rovanpey, Rallyefahrer, Hannu Pekka Björkmann, Schauspieler, Jani Soininen, ehemaliger Skispringer, Samuli Mikkonen, Jazzpianist und Komponist, Markus Hertinen, Eishockeyspieler, Risto Yussi Leinen, Skispringer, Oli Herponen, Skispringer, Jiki Felivara, Eishockeyspieler, Mika Kohonen, Flobollspieler, Sophie Oxanen, Schriftstellerin, Antiku Isma, nordischer Kombinierer, Sampalayunen, nordische Kombination, Kati Voss, Schlagersängerin, Tango Königin 2005, Olaf Iluivuri, Jazzmusiker, Jori Hutale, Jazzmusiker, Sami Vatanen, Eishockeyspieler, Oli Meeter, Eishockeyspieler, Klimatabelle 2 Nostrad听 3 2 2 3 6 6